Seit 6 Wochen hat es in der Pfalz nicht mehr richtig geregnet. Und so sind auf den Gemüsefeldern wie hier in Obersülzen die Berieselungsanlagen im Dauereinsatz. Die jungen Zwiebelpflanzen haben es bitter nötig. Ein Satz aus dem druckfrischen Koalitionsvertrag lässt die Bauern nun aufschrecken. Die künftige rot-grüne Landesregierung plant ein sogenanntes Wasserentnahmeentgelt für Grund- und Oberflächenwasser. Im Klartext einen Wassercent. Für den Präsidenten der Bauern im Süden des Landes ist das nicht nachzuvollziehen. Das Wasser auf die Felder zu bringen, sei schon jetzt mit hohen Kosten verbunden. Die Kosten, die man für einen Brunnen oder beim Anbinden an den Beregnungsverband hat, die muss man natürlich zahlen und pro Kubikmeter wird ein Obolus sowieso entrichtet. Aber wenn darauf jetzt noch eine Steuer käme, es ist ja eine steuerähnliche Abgabe, was man vielleicht überlegt, was wir nicht genau wissen, es wäre ein Stück aus dem Tollhaus. Geht nicht. In 11 von 16 Bundesländern gibt es den Wassercent bereits. Die Höhe der Abgabe und die Abgabe selbst sind sehr unterschiedlich geregelt. Konkrete Planungen für Rheinland-Pfalz gibt es offenbar noch nicht. Ziel ist natürlich nicht, dass die Landwirte bei Trockenheit noch mehr belastet werden. Ziel ist, dass Großverbraucher belastet werden, wie beispielsweise die Industrie. Wir brauchen den Wassercent, um die Wasserqualität im Land zu erhalten, um die Bäche und die Flüsse zu schützen. Und dafür müssen natürlich auch die, die viel verbrauchen, herangezogen werden. Klar ist bis jetzt nur, vor 2013 ist mit der Einführung des Wassercents nicht zu rechnen. Denn erst muss die neue Regierung ein Gesetz auf den Weg bringen und darüber muss dann noch im Parlament abgestimmt werden. Das ist ja wohl mal der Hammer, Leute. Kaum braucht man von euch mal ein bisschen Kies für Vetter Stadt, schon ist man beliebt wie Fußpilz. Dabei will ich nur euer Bestes, euer Geld. Hundesteuer, Tabaksteuer, Kfz und Ökosteuer, habt ihr echt geglaubt, mehr kommt nicht. Umsatz- und Getränkesteuer machen zwar das Bierchen teuer, doch das ist mir noch zu wenig. Denn es habt ihr mich gewählt und jetzt habt ihr den Salat. Ich bin noch mal ein paar Jahre euer Kanzler. Was du heute kannst versprechen, darfst du morgen wieder brechen. Und drum hole ich mir jetzt jeden einzelnen Geldschein, euer Pulver, eure Kohle, euer Sparschwein. Ich erhöhe euch die Steuern, gewählt ist gewählt, ihr könnt mich jetzt nicht mehr feuern, das ist ja das Geile an der Demokratie. Ich greife euch tief in die Tasche, jeder von euch Spackus bunkert irgendwo noch Asche und die hole ich mir, die finde ich schon, egal wo sie liegt. Ich ziehe euch aus, yeah, ihr Flaschen, ihr werdet euch noch wundern, denn ich weiß zu überraschen. Oh, keine Steuer, die es für mich nicht gibt. Wie wär's denn mal mit einer Schlechtwettersteuer? Das gibt satt Schotter. Milch oder eine Haarfärbesteuer? Ah nee, besser nicht. Erdoberflächennutzungssteuer, Atemaufschlag, Luftfettsteuer und ich bin noch lange nicht fertig. Ein Zahntarif fürs Essen kauen, Biosteuern aus Verdauen, nix ist mehr für lau, das geht nicht. Ich mach geile Politik, Qualität hat ihren Preis. Wer die Gertrude sehen will, der muss auch zahlen. Wie ein Einkommenspirat drehe ich am Steuerrad. Willst du sparen, kauf doch auf das mal bei Lidl. Oder Pennymarkt oder Aldi. Oder mal gar nichts. Ich erhöhe euch die Steuern. Gewählt ist gewählt, ihr könnt mich jetzt nicht mehr feuern. Das ist ja das Geile an der Demokratie. Ich greife euch tief in die Tasche. Jeder von euch Spackus bunkert irgendwo noch Asche. Und die hole ich mir, die finde ich schon, egal wo sie liegt. Ich ziehe euch aus, yeah, ihr Flaschen. Ihr werdet euch noch wundern, denn ich weiß zu überraschen. Puh, keine Steuer, die es für mich nicht gibt. Achtung, Achtung, liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, bald ist große Krötenwanderung. Die Kröten wandern von eurer in meine Tasche. Und wie wär's denn, wenn zum Beispiel mal die Arbeitslosen was abdrücken? Gibt doch so viele von denen. Scheiße.